Princess Grace and Prince Rainier of Monaco a warm welcome from family and friends on their arrival in New York. Erinnern Sie sich an die Oscar-Preisträgerin, die alles geopfert hat, um eine echte Prinzessin zu werden? Ja, das war Grace Kelly, die als Hollywoods Golden Girl bekannt war. Doch hinter dem Märchen steckt eine viel komplexere Wahrheit. Und kurz vor seinem Tod enthüllte Fürst Rainier von Monaco eine Tatsache über Grace Kelly, die viele Jahre lang verschwiegen worden war und die selbst seine engsten Freunde und seine Familie schockierte. Ganz ehrlich, glauben Sie, dass Grace Kelly mehr Opfer gebracht hat, als man sich vorstellen kann? 0. Oder dass ihr Leben ein wahres Märchen war? 1. Bevor wir die Wahrheit ans Licht bringen, hinterlassen Sie Ihre Antwort im Kommentarbereich. Die Welt wurde Zeuge von Leidenschaft und Königswürde. Das Privatleben der beiden zeigte jedoch ein ganz anderes Bild. Die letzte Fahrt von Grace Kelly an dem Tag, an dem sich alles änderte. Obwohl der 13. September 1982 als ein schöner, angenehmer Spätsommertag in Monaco begann, sollte er sich als einer der verheerendsten Tage in der Geschichte des Fürstentums erweisen. Fürst Rainier sollte durch die Ereignisse dieses tragischen Tages für den Rest seines Lebens ein anderer Mensch werden, der die Geschicke des monegassischen Königshauses für immer verändern sollte. Während sich Fürstin Grace und ihre Tochter Fürstin Stephanie auf eine ganz normale Reise von ihrem Landsitz Roque Argel nach Monaco vorbereiteten, dämmerte es bereits über dem Mittelmeer. Der Tag schien typisch zu sein, denn Fürstin Grace hatte vor, in den Palast zurückzukehren, um sich um königliche Pflichten zu kümmern und sich auf ein bevorstehendes Ereignis vorzubereiten. Das Königspaar verließ die Residenz auf dem Hügel gegen 9:30 Uhr morgens. Die Palastangestellten, die an diesem Morgen mit Grace zu tun hatten, sagten, sie scheine gut gelaunt zu sein. Das Wetter war gut, der Himmel hell und die Sicht entlang der Serpentinen, die Monaco mit ihrem Heimatland verbanden. Gut, es schien undenkbar, dass die Fürstin nie wieder in das Schloss zurückkehren würde, in dem sie mehr als 25 Jahre lang gelebt hatte. Sie befuhren die berüchtigte, schwierige Bergstraße, D37 mit ihren scharfen Senken und kurvigen Abzweigungen, die sorgfältig zu befahren waren. Grace war diese Straße schon unzählige Male gefahren, und sie hatte eine besonders gefährliche Kurve, die in der Gegend als Teufelskurve bekannt war, genau die Stelle, an der sich die Tragödie ereignen sollte. Anstatt wie üblich den königlichen Chauffeur zu benutzen, entschied sich Prinzessin Grace an diesem Morgen, selbst zu fahren. In den Jahrzehnten seit der Katastrophe hat es viele Vermutungen über diese Entscheidung gegeben. Für offizielle Reisen stellte die königliche Familie in der Regel Fahrer ein, obwohl Grace gelegentlich selbst fahren wollte, insbesondere bei kurzen, bekannten Reisen. Graces Bedürfnis nach Einsamkeit war ein wichtiger Faktor bei ihrer Entscheidung für das Auto. Diese Reise war ein intimeres Mutter-Tochter-Abenteuer als die offizielle Beförderung, die für formelle Staatszeremonien erforderlich ist. Außerdem hatte die Prinzessin trotz ihres königlichen Ranges immer Wert darauf gelegt, ein gewisses Maß an Normalität zu bewahren. Der übliche Fahrer der Familie war an diesem Morgen mit anderen Aufgaben beschäftigt. Wie Palastinsider berichten, die Prinzessin, die für ihre pragmatische, zupackende Lebenseinstellung bekannt ist, entschied sich, das Steuer selbst in die Hand zu nehmen, anstatt auf andere Arrangements zu warten. Obwohl diese Entscheidung im Moment unbedeutend erscheint, hätte sie katastrophale Auswirkungen. Obwohl es sich um ein relativ neues Modell im königlichen Fuhrpark handelte, hatte Grace den von ihr gewählten metallic-grünen Rover 3500 gefahren. Spätere Untersuchungen ergaben, dass sich das Auto in einem ausgezeichneten Betriebszustand befand, was erste Berichte widerlegte, wonach der Unfall durch einen technischen Defekt verursacht wurde. Aus praktischen und privaten Gründen begleitete die damals erst 17-jährige Prinzessin Stephanie ihre Mutter an diesem Morgen. Die junge Prinzessin wollte einige Dinge aus dem Schloss mitnehmen, da sie in Kürze nach Paris zurückkehren würde, um dort Mode zu studieren. Vertraute der Familie hatten die Beziehung zwischen Mutter und Tochter gelegentlich als kompliziert bezeichnet. Als jüngstes der 3 königlichen Kinder hat Stephanie die Tatkraft und Unabhängigkeit ihrer Mutter geerbt. Abseits der Strenge des Palastlebens bot ihre gemeinsame Reise eine einmalige Gelegenheit für ununterbrochene Gespräche. Stephanie hatte kurz vor der Reise den ländlichen Rückzugsort der Familie, Roque Argel, besucht. Die Prinzessin und ihre Familie nutzen das in den Hügeln über Monaco gelegene Anwesen seit langem als Zufluchtsort vor der ständigen Kontrolle, die das Leben in der königlichen Familie begleitet.
Als sie das Landhaus verließen, sahen Zeugen die beiden in einem angeregten Gespräch. Auf der kurvenreichen Bergstrecke, die ihre Berghütte mit Monaco verband, hätte die Fahrt etwa eine halbe Stunde gedauert. Niemand konnte vorhersehen, dass der Rover die Kontrolle verlieren würde, als er sich der tückischen Kurve der Straße D37 näherte und dass er mehr als 100 Fuß den Abhang hinunterstürzen würde. Fürstin Stephanie erlitt bei dem Unglück psychische und körperliche Verletzungen, und auch Fürstin Grace, die amerikanische Schauspielerin, die zu Monacos beliebtestem Königshaus aufgestiegen war, kam dabei ums Leben. In den folgenden Jahren gab Fürst Rainier gegenüber engen Vertrauten zu, dass ihn die Tatsache, dass seine jüngste Tochter in jenen schrecklichen Momenten dabei war, sehr bedrückte. Seine Trauer wurde durch das Wissen, dass beide Frauen, die er liebte, Teil eines solch schrecklichen Ereignisses gewesen waren, nur noch verstärkt. Die Folgen: Schweigen, Gerüchte und Verwirrung. Der Nebel aus widersprüchlichen Informationen, der Monaco in den Stunden nach der Katastrophe überflutete, sorgte für eine jahrzehntelange Verwirrung. Die Kommunikationsstrategie des Palastes, die mehr darauf bedacht zu sein schien, das Narrativ zu steuern, als korrekte medizinische Informationen zu liefern, führte zu zahlreichen Vermutungen und unbeantworteten Fragen. Nach dem Unfall machte der Palast eine Reihe von falschen Angaben über den Zustand von Prinzessin Grace, was zu Verwirrung führte. Zunächst hieß es in offiziellen Verlautbarungen, sie habe lediglich einen gebrochenen Oberschenkel, ein gebrochenes Schlüsselbein und gebrochene Rippen, und es bestehe keine Lebensgefahr für sie. In Philadelphia erklärte John Kelly, der Bruder von Grace, gegenüber Reportern sogar: Mir wurde weisgemacht, sie sei außer Gefahr. Die Situation im Krankenhaus zeichnete jedoch ein anderes Bild. Die Prinzessin hat das Bewusstsein nie wieder erlangt, nachdem sie es verloren hatte. Während der Palast immer wieder beruhigende Mitteilungen machte, verschlechterte sich der tatsächliche Zustand von Grace immer mehr. Ihr Gesundheitszustand hatte sich im Laufe der Nacht verschlechtert, bevor die monegassische Regierung in einer Mitteilung schräg einräumte, dass am Ende des Tages alle therapeutischen Möglichkeiten überschritten worden seien. Diese Mitteilungen wurden von den beteiligten medizinischen Experten kritisiert. Die Mitteilungen waren administrativ, nicht medizinisch, sagte der Neurochirurg Dr. Jean Duplay deutlich, während der Chirurg Dr. Jean Chatelain vom Krankenhaus Monaco bezeichnete sie direkt als Müll. Diese Diskrepanz zwischen den offiziellen Verlautbarungen und der medizinischen Realität verstärkte den Verdacht, dass etwas verheimlicht wurde. Wer wirklich am Steuer saß, war das hartnäckigste Gerücht. Als Sesto Lecchio, die erste Person am Unfallort, berichtete, dass Prinzessin Stephanie aus der Fahrertür gezogen wurde, wurden sofort Fragen aufgeworfen. Diese eine Beobachtung brachte die Möglichkeit auf, dass das Auto von der 17-jährigen Prinzessin gefahren wurde, die damit gegen das Gesetz verstoßen hätte. Lecquios Aussage, er habe die junge Frau durch die linke Vordertür aus dem Wrack gezogen, wurde von der französischen Nachrichtenagentur zur Untermauerung dieser Vermutung herangezogen. Wir gehen davon aus, dass Prinzessin Grace das Auto gefahren hat, erklärte die französische Polizei unterdessen. Es könnte unmöglich sein, unabhängig zu bestimmen, wer am Steuer saß. Da das Auto in einem schlechten Zustand war, räumte ein Untersuchungsrichter schließlich ein. Diese Anschuldigungen wurden von Prinzessin Stephanie wiederholt zurückgewiesen. Ich bin nicht gefahren. Das ist klar, sagte sie 2002 gegenüber Paris Match. Ich wurde im Auto herumgeschleudert, wie meine Mutter, die auf den Rücksitz katapultiert wurde. Die Beifahrertür war völlig zertrümmert. Ich bin auf der einzigen zugänglichen Seite, der Fahrerseite, ausgestiegen. Die Fahrerfrage war nur ein Aspekt der Informationsmanagementstrategie des Palastes. Die Schwere der Verletzungen von Prinzessin Stephanie wurde in offiziellen Verlautbarungen ebenfalls heruntergespielt. Offiziell hatte sie bis zum Ende des Tages nach dem Unfall nur leichte Prellungen. In Wirklichkeit erlitt sie Verletzungen der Halswirbel und wurde in eine Halskrause gesteckt, so der offizielle französische Rundfunk. Auch Beamte aus Monaco behinderten die Ermittlungen. Die monegassische Regierung hat die Arbeit der französischen Ermittler nicht erleichtert, heißt es in einem Bericht des französischen Staatsfunks. Die monegassische Polizei und die Feuerwehr hatten den beschädigten Rover sofort am Unfallort beschlagnahmt und nach Monte Carlo gebracht. Die königliche Pressestelle bezeichnete alle Behauptungen über unsachgemäße Vorgänge als schändlich und lächerlich, als sie zu diesen Diskrepanzen befragt wurde. Dieses Muster der eingeschränkten Kommunikation setzte sich auch in der Folgezeit fort, sodass eine Wissenslücke entstand,
die schnell durch Gerüchte gefüllt wurde. Die anhaltenden Gerüchte, insbesondere darüber, wer gefahren ist, beunruhigten Fürst Rainier sehr. Wenn sie die Geschichte, dass Stephanie am Steuer saß, immer wieder aufwärmen, obwohl sie wissen, dass es nicht stimmt, obwohl sie wissen, dass es bewiesen ist, dass sie nicht am Steuer saß, dann tut das uns allen weh, beklagte er sich. 1989 Jahre nach der Katastrophe. Anstatt eine katastrophale Situation zu meistern, gab der Kommunikationsansatz des Palastes lange Zeit Rätsel auf, die die Familie Grimaldi noch viele Jahre lang verfolgen sollten. Die schnelle Reaktion von Fürst Rainier auf den Unfall. Die Welt von Fürst Rainier III brach augenblicklich zusammen, als das Palasttelefon mit der Nachricht von der Katastrophe klingelte. Sofort verließ der Fürst seinen Dienst, um sich um offizielle Angelegenheiten zu kümmern, und eilte zum Krankenhaus von Monaco, wohin seine jüngste Tochter und seine Frau gebracht worden waren. Als sie im Krankenhaus ankamen, war Fürst Rainiers typisch ruhige Art völlig verschwunden. Er war aschfahl und sichtlich zitternd, als er durch die Gänge eilte, so das Palastpersonal. Das medizinische Personal bemerkte anschließend, wie der Fürst sofort Informationen verlangte, während es ihm offensichtlich schwer fiel, den Ernst der Lage zu begreifen. Er wirkte stark und verletzlich zugleich. Prinzessin Stephanie war schwer verletzt, aber nicht lebensbedrohlich, als der Prinz sie das erste Mal untersuchte. Dennoch war es ein großer Schock, seine jüngste Tochter sediert und mit einer Halskrause versehen vorzufinden. Aber was ihn wirklich erschüttern würde, war die Situation von Prinzessin Grace. Fürst Rainier wurde von den Ärzten mitgeteilt, dass Grace einen schweren Hirnschaden erlitten hatte. Bei den ersten CT-Untersuchungen wurde eine erhebliche Hirnblutung festgestellt, die wenig Anlass zur Hoffnung gab. Rainier weigerte sich in der ersten Nacht, das Krankenhaus zu verlassen. Er hielt abwechselnd Wache am Bett von Grace und sprach mit den Ärzten über mögliche Heilmittel. Eine Krankenschwester berichtet, er fragte immer wieder, ob man irgendetwas tun könne, egal was. Die Hilflosigkeit schien ihn zu quälen. Am nächsten Morgen erhielt Fürst Rainier die befürchtete Nachricht. Fürstin Grace hatte eine zweite, schwere Hirnblutung erlitten. Die Hirntätigkeit war nach Aussage mehrerer Experten praktisch zum Erliegen gekommen. Nun musste der Fürst die wohl schmerzhafteste Entscheidung seines Lebens treffen. Nachdem er einige Stunden lang unter vier Augen mit dem medizinischen Personal gesprochen hatte, kehrte Rainier mit seinen Kindern Albert und Caroline, die nach Bekanntwerden des Unglücks zurückgeeilt waren, nach Monaco zurück. In einem abgelegenen Raum teilten die Ärzte der Familie mit, dass es keine Chance auf Heilung gebe. Die zur Lebenserhaltung eingesetzte Technologie zögerte das Unvermeidliche nur hinaus. Ein Beamter des Krankenhauses teilte später mit, der Prinz war derjenige, der die endgültige Entscheidung traf. Er bat alle anderen, den Raum zu verlassen, saß fast eine halbe Stunde lang allein und kam dann heraus, um seine Zustimmung zu geben. Fürstin Grace von Monaco wurde am 14. September 1982, etwa 29 Stunden nach dem Unfall, im Alter von 52 Jahren für tot erklärt, als die lebenserhaltenden Maßnahmen eingestellt wurden. Die Dokumente wurden von Fürst Rainier persönlich unterzeichnet. Dessen Unterschrift, die früher sehr sorgfältig war, jetzt kaum noch lesbar ist. Die Ankündigung des Todes ließ den ruhigen, stoischen Herrscher von Monaco schließlich zusammenbrechen. Rainiers emotionaler Ausbruch verblüffte die Palastbeamten, die ihn seit Jahrzehnten kannten. Ein Angestellter drückte es so aus: Es war, als ob ein Teil von ihm zusammen mit ihr gestorben wäre. Da er nicht in der Lage war, die von einem Herrscher erwartete öffentliche Haltung zu bewahren, wurde Rainier in einem seltenen Verstoß gegen den königlichen Anstand weinend im Krankenhausflur gesichtet. Er soll gesagt haben, wie soll ich ohne sie weitermachen? Als sein persönlicher Assistent sich ihm näherte, diese Bemerkung sollte sich für die nächsten 23 Jahre seines Lebens als prophetisch erweisen. Für einen letzten, intimen Abschied bestand der Fürst darauf, allein mit dem Körper von Prinzessin Grace zu sein. Er blieb etwa eine Stunde lang im Krankenhauszimmer, kam mit roten Augen heraus und brauchte seinen Sohn, Prinz Albert, um ihm körperlich zu helfen. Rainier unternahm den seltenen Schritt, sich in der unmittelbaren Folgezeit völlig aus der Öffentlichkeit herauszuhalten, was für ein Staatsoberhaupt ungewöhnlich ist. 3 Tage lang hielt er sich im Palast zurück, während die Behörden die Beerdigung organisierten. Berichten zufolge empfahl sein Privatarzt dem Prinzen Beruhigungsmittel, um ihm beim Einschlafen zu helfen, da er sich große Sorgen um seine geistige Gesundheit machte. Das Einzige, was ihn davon abhielt,
völlig zusammenzubrechen, waren seine Verpflichtungen gegenüber seinem Land und seiner überlebenden Familie. Eine Quelle aus dem Palast bemerkte, er schien auf Autopilot zu funktionieren und die notwendigen Handgriffe zu machen, während er innerlich völlig zerrüttet war. Der einst von Selbstbewusstsein und Macht geprägte Fürst war nun dauerhaft verändert. Seine erste Reaktion auf das Ableben von Grace deutete auf die tiefe, anhaltende Trauer hin, die den Rest seiner Herrschaft durchdringen sollte. Das Begräbnis von Prinzessin Grace, eine Nation in Trauer. Am 18. September 1982 kam Monaco zum Stillstand, als das Fürstentum sich von seiner geliebten Fürstin Grace verabschiedete. Die Beerdigung, die 4 Tage nach ihrem frühen Tod in dem kleinen Mittelmeerstaat stattfand, zog nicht nur die trauernde Bevölkerung, sondern die ganze Welt in ihren Bann. Die feierliche Hochzeit, ein weltweites Ereignis von großer Bedeutung, fand in der Kathedrale unserer Lieben, Frau von der unbefleckten Empfängnis statt, an dem Ort, an dem Grace Kelly 26 Jahre zuvor in den Adelsstand erhoben worden war. Bemerkenswerte 100 Millionen Menschen verfolgten die Trauerfeier im Fernsehen, was die anhaltende Popularität von Fürstin Grace in der ganzen Welt unterstreicht. Trotz der kurzen Vorankündigung, Fürst Rainier hatte sich erst 4 Tage nach ihrem Tod für eine Beerdigung entschieden, versammelten sich etwa 400 hochrangige Gäste in der Kirche. Eine herausragende Gruppe von Würdenträgern und königlichen Persönlichkeiten nahm an der Zeremonie teil. Zu den königlichen Gästen gehörten König Michael und Königin Anne von Rumänien, Großherzogin Josephine Charlotte von Luxemburg, Kaiserin Farah von Iran sowie Königin Beatrix und Prinz Klaus von den Niederlanden. In einer symbolischen Anordnung saßen 3 prominente Frauen nebeneinander. Die junge Prinzessin Diana, die Königin Elizabeth II, Vertrat, Danielle Mitterrand, die Ehefrau des französischen Präsidenten, und Nancy Reagan, die die Vereinigten Staaten vertrat und eine Freundin aus Graces Hollywood-Zeit war. Viele Einwohner Monacos waren verärgert, dass nur so wenige Filmstars erschienen waren, obwohl sie mit einer starken Präsenz von Hollywood gerechnet hatten. Grace Co-Darsteller aus Hitchcocks To Catch a Thief, Cary Grant, war einer der wenigen Menschen aus ihrem früheren Leben als Filmstar 182. Fürst Rainier verkörperte während der gesamten 75-minütigen Veranstaltung einen tiefen Schmerz. Der 59-jährige König schien durch den Kummer körperlich verändert zu sein. Sein Gesicht war von Angst gezeichnet. Und sein Haar war auffallend weiß. Am auffälligsten war seine Haltung. Er saß etwas gebeugt, mit hängendem Kopf und halb geschlossenen Augen. An mehreren Stellen der Veranstaltung waren seine Wangen deutlich mit Tränen benetzt. Besonders während des bewegenden Adagio for Strings 192 von Samuel Barber geriet die Haltung des Prinzen ins Wanken. Ein Zeuge beschrieb später, dass der Prinz infolge dieses ungezügelten Gefühlsausbruchs eine der tiefsten, vollkommensten Traurigkeiten durchlebte. Um 10:30 Uhr hatte sich der Leichenzug in Bewegung gesetzt. Mit einem melancholischen Blasen des Signalhorns. 20 Mitglieder eines örtlichen Bußvereins, die weiße Gewänder mit schwarzen, scharlachroten Umhängen trugen den Sarg von Grace, der mit dem weißen Banner der Familie Grimaldi behängt war. Fürst Rainier führte den düsteren Zug durch die Straßen vom Palast zur Kirche, eine Strecke von etwa 600 Metern. Prinzessin Grace wurde nach dem Requiem bei dem Stücke von Bach, ein Teil von Haydns 4. Symphonie und das besonders ergreifende Barberstück 192 erklangen, in der Grimaldi-Familiengruft beigesetzt. Die ehemalige Hollywood-Schauspielerin behielt jedoch auch im Tod ihren unverwechselbaren Stil bei. Sie trug ein weißes Spitzenkleid mit hohem Ausschnitt und eine Decke aus Orchideen. Prinzessin Stephanie, das jüngste Kind von Grace und Rainier, das sich bei dem schrecklichen Zusammenstoß im Auto befand, fehlte bei der Beerdigung auffallend. Sie erholte sich noch immer von ihren Verletzungen in der Princess Grace Polyclinic, in die sie im Alter von 17 Jahren eingeliefert wurde. Den medizinischen Unterlagen zufolge musste Stephanie eine Halskrause tragen, da sie einen Haarriss an einem Wirbel hatte, 193. Laut Familienmitgliedern hatte sie zusätzlich zu ihren körperlichen Behinderungen ernsthafte psychologische Probleme, die man keinem Kind wünschen würde. Zu diesen Problemen gehörte sicherlich auch der Stress, die Tragödie ihrer Mutter mit ansehen zu müssen und nun ihre Beerdigung zu verpassen. Die weltweite Bekanntheit von Fürstin Grace machte Fürst Rainier klar, dass ein privates Begräbnis nicht möglich war, obwohl er es sich ursprünglich gewünscht hatte.
Die New York Times berichtete, dass die Einheimischen traurig und verwirrt waren. Als die weltberühmten Casinos und opulenten Nachtclubs in Monte Carlo geschlossen wurden und das Fürstentum damit zum Stillstand kam. Leben ohne Gnade. Rainiers Leben nach dem Tod. Nach der feierlichen Beerdigung kam Fürst Rainier in einem gespenstisch stillen Schloss an, das durch den Verlust der Stimme von Fürstin Grace, ihres Lachens und ihrer ständigen Anwesenheit drastisch verändert worden war. Der 58-jährige König, der nur noch ein Schatten seiner selbst ist, wurde einst für seine lebendige Vision gelobt, die Monaco zu einem glitzernden Reiseziel machte. Nach dem Tod seiner Frau verschwand Fürst Rainier praktisch aus dem Blickfeld der Öffentlichkeit. Monatelang verzichtete der einst so sichtbare Fürst auf alle Auftritte, die nicht unbedingt notwendig waren. Auch nach der Rückkehr zu seinen offiziellen Pflichten reduzierte er seine öffentlichen Auftritte drastisch und schickte Fürst Albert häufig zu Anlässen, an denen er sonst hätte teilnehmen müssen. Die Angestellten des Palastes beobachteten, dass der Fürst immer mehr Zeit allein in seinem Büro verbrachte und gelegentlich längere Zeit still dasaß. Seine persönlichen Räume, insbesondere das Schlafzimmer von Grace, blieben weitgehend unverändert und wurden zu einer Art Denkmal für ihr Andenken. Einem langjährigen Einwohner zufolge hatte Monaco 2 Verluste. Erst unsere Prinzessin, dann zog sich unser Fürst in Trauer zurück. Infolgedessen waren die Einwohner Monacos daran gewöhnt, ihr Oberhaupt seltener zu sehen. Das Verhalten von Fürst Rainier veränderte sich dramatisch. Er ist nicht mehr für seine starke Präsenz und seinen direkten Führungsstil bekannt, sondern eher zurückhaltend und nachdenklich. Das flüchtige Lächeln, das sein öffentliches Auftreten geprägt hatte, verschwand und wurde durch einen ernsten Blick ersetzt. Auch sein Regierungsstil änderte sich. Fürst Rainier hatte die Entwicklungsinitiativen Monacos in den 1960 und 1970 Jahren persönlich geleitet. Doch ab diesem Zeitpunkt übertrug er seinen Ministern und Beratern mehr Kompetenzen. Er begann, methodischer und vorsichtiger zu arbeiten und brauchte länger, um wichtige Entscheidungen zu treffen. Rainier beharrte jedoch auf seiner Verantwortung. Die finanzielle Diversifizierung des Fürstentums ging, wenn auch langsamer, weiter. Jahrelang sahen Beobachter, dass er das Präsens benutzte. Wenn er Prinzessin Grace in formellen Anlässen erwähnte, ein klares Zeichen für seine Unfähigkeit, sich mit ihrem Verlust abzufinden. Prinzessin Caroline, Prinz Albert und Prinzessin Stephanie hatten alle von der umfassenden Erziehung beider Elternteile profitiert. Rainers methodische Disziplin und Graces zärtliche Liebe. Die Familiendynamik wurde dadurch erheblich verändert. Als faktische First Lady von Monaco übernahm Prinzessin Caroline die Position ihrer Mutter, indem sie die Wohltätigkeitsveranstaltungen von Grace übernahm und mit ihrem Vater zu offiziellen Anlässen ging. Um sich besser auf seine spätere Position als König vorzubereiten, übernahm Fürst Albert zusätzliche Regierungsaufgaben. Die Beziehung von Fürst Rainier und Fürstin Stephanie erwies sich als die komplizierteste. Ihr gemeinsames Trauma, sie hatte ihre Mutter und er seine Frau verloren, und die Tatsache, dass sie während der Katastrophe anwesend war, schufen eine besonders schmerzhafte Verbindung. Rainier kümmerte sich sehr um sein jüngstes Kind und unterstützte sie dabei, verschiedene Karrierewege einzuschlagen, schirmte sie aber auch vor öffentlicher Kritik ab. Der verzweifelte Vater fand schließlich Trost in der Gesellschaft seiner Kinder und in der wachsenden Zahl seiner Enkelkinder, zu denen er im Laufe der Jahre langsam wieder Kontakt aufnahm. Das Geständnis von Fürst Rainier, sein letztes Geständnis. Fürst Rainier hielt nach dem frühen Tod von Fürstin Grace jahrzehntelang seine innersten Gefühle über seine Ehe und seinen Verlust geheim. Allerdings zeigte der Fürst gelegentlich Schimmer seines anhaltenden Herzschmerzes in offenen Momenten. Meist gegen Ende seines Lebens. Graces Opfer für die Monarchie verursacht Fürst Rainier zu fühlen. Ein großes Maß an Reue. Ihre aufgegebene Karriere in Hollywood war vielleicht die Quelle seiner größten Schuldgefühle. Grace bedauerte später die Entscheidung, ihre erfolgreiche Filmkarriere aufzugeben, um in das Königtum einzuheiraten. Sie soll sich gefragt haben, wie viele wunderbare Rollen hätte ich jetzt spielen können? Wie hätte mein Leben verlaufen können? Die Gewissensbisse des Prinzen wuchsen, als er ihr die Chance verweigerte, ihre Schauspielkarriere in Hitchcocks Marnie wieder aufzunehmen. Obwohl er ihr zunächst versprach, ich werde dir nicht im Weg stehen, musste sie schließlich auf königlichen Druck hin die Millionenrolle ablehnen. Diese Entscheidung verdeutlichte perfekt die Einschränkungen des königlichen Lebens, durch die sich Grace gelegentlich eingeengt fühlte.
Rainier sah die Einsamkeit von Grace auch außerhalb ihrer Arbeit. In einem offenen Gespräch sagte er, ich glaube nicht, dass die Leute verstanden haben, wie schwer es für sie war, von ihrer Familie und ihren Freunden in Amerika abgeschnitten zu sein. Sie hatte lange Zeit großes Heimweh. Sein Eingeständnis zeigte, dass er ein tieferes Verständnis für ihre Nöte hatte, als er zu Lebzeiten offen zugegeben hatte. In einem Interview am Ende des Jahrhunderts machte Fürst Rainier eine seiner schlüssigsten Bemerkungen. Er habe nie die Absicht gehabt, wieder zu heiraten, den Kindern zuliebe, was der Grund dafür war, dass er nach dem Tod von Grace nicht geheiratet hatte. An diesem Entschluss hielt er fest, auch wenn er manchmal mit anderen Personen liiert war, wie zum Beispiel mit Fürstin Ira von Fürstenberg. Der Fürst war 23 Jahre lang Witwer, vom Tod von Grace im Jahr 1982 bis zu seinem eigenen Tod im Jahr 2005. Die Aussage Fürst Rainier erholte sich nie vom Verlust von Grace und heiratete nie wieder, wurde von Personen, die der königlichen Familie nahe standen, häufig gemacht. Seine unerschütterliche Zuneigung zeigte sich in diesem lebenslangen Engagement. Rainier erzählte Vertrauten, dass er durch das Ableben von Grace tiefgreifend verändert worden sei. Die Aussage, dass sein Vater war nicht ganz der gleiche Mann, wie er vor dem Unfall war, wurde von seinem Sohn Prinz Albert bekräftigt. Freunde bemerkten, dass er mehr als 100 Jahre alt zu sein schien, so sehr hatte ihn der Druck, ohne Grace weiterzumachen, zerfressen, was den körperlichen Tribut seiner Trauer verdeutlicht. Die intimsten Gespräche offenbaren die Tiefe seiner Zuneigung. Fürst Rainiers eigene Worte, zum Zeitpunkt des Todes von Grace drücken seine große Liebe zu ihr und seine tiefe Trauer aus, so ein Familienmitglied. Enge Bekannte sahen, dass unter dem monarchischen Äußeren ein Mann in ständiger Traurigkeit steckte, auch wenn Monaco unter seiner anhaltenden Herrschaft gedieh. Sein größter Wunsch war es, neben Grace in der Grimaldi-Familiengruft begraben zu werden und endlich wieder mit der Frau vereint zu sein, deren Abwesenheit das letzte Viertel seines Lebens geprägt hatte. Das Erbe, das er ihr zu Ehren bewahrt hat. Über seine eigene Trauer hinaus zeigte sich Fürst Rainiers Liebe zu Grace Kelly in materiellen Gedenkstätten, die dazu beitrugen, ihr Andenken für kommende Generationen zu bewahren. Er nutzte seine Trauer, um in den Jahren nach ihrem Tod dauerhafte Denkmäler zu ihrem Andenken zu errichten und dafür zu sorgen, dass ihr Einfluss auch ohne sie fortbestehen würde. Die Gründung der Princess Grace Foundation USA durch Fürst Rainier im Jahr 1982 als lebendiges Vermächtnis an das kreative Wirken seiner Frau war wohl die wichtigste Hommage. Diese Organisation formalisiert, was zuvor Graces One-on-One-Hilfe für aufstrebende Künstler, verkörpert ihre kontinuierliche Unterstützung für kämpfende Talente. Der Aufstieg von Grace von einer erfolglosen Schauspielerin zu einem Hollywood-Star spiegelt sich in den Zielen der Stiftung wider. Laut Prinz Albert wusste sie, was junge Künstler durchmachen und welche Hoffnungen sie haben. Und dass sie manchmal nicht die Mittel haben, ihre Karriere fortzusetzen. Im Laufe der Jahre hat die Stiftung mehr als 400 jungen Künstlern im ganzen Land mehr als $4 Millionen zur Verfügung gestellt. Die Tatsache, dass Präsident und Mrs. Reagan an der ersten Verleihung der Princess Grace Awards im Jahr 1984 teilnahmen, zeigte, dass die Stiftung von Anfang an bekannt war. Darüber hinaus gründete Rainier später den Prince Rainier III Award, um bekannte Künstler auszuzeichnen, die Humanität mit künstlerischer Leistung verbinden. Im Jahr 2016 leistete Prinz Albert einen weiteren bedeutenden Beitrag, als er $754.000 für das Haus von Grace Familie in Philadelphia bezahlte. Wir wollten nicht, dass es verschwindet oder von zukünftigen Besitzern in irgendeiner Weise verändert wird, sagte Albert. Es ist ein großer Teil unserer Familiengeschichte. Um das Haus wieder in den Zustand der 1930 Jahre zu versetzen, gingen die Familienmitglieder historische Fotos durch. Die Höhen aller Kelly-Kinder aus ihrer Jugendzeit wurden von den jetzigen Besitzern an einer Wäscheschranktür aufbewahrt, was sehr rührend war. Rainier sorgte dafür, dass das Andenken von Grace in einer Reihe von öffentlichen Organisationen bewahrt wurde. Ihre humanitäre Gesinnung zeigte sich im Princess Grace Hospital, das im September 1958 seine Pforten öffnete. 1984 ehrte Rainier ihre irische Herkunft mit der Gründung der Princess Grace Irish Library, die ebenso bedeutsam ist. Der Rosengarten von Fürstin Grace,
ein lebendiges Denkmal, das noch immer zu ihrem Gedenken blüht, ist eine der schönsten Sehenswürdigkeiten für die Einwohner Monacos. Vor allem aber sorgte Rainier dafür, dass ihre gemeinnützigen Organisationen, wie die 1963 von ihr gegründete Armade, die sich für die Rechte von Kindern in der ganzen Welt einsetzt, weiter bestehen. Sie regt immer noch die Fantasie der Menschen an. Es ist nicht nur ihre Schönheit oder die Modeikone, die sie war, die die Menschen anzieht. Es war ihre Wärme, ihr Herz und die Menschlichkeit, die die Menschen in ihr sahen, an die sie sich erinnern, sagte Prinz Albert 40 Jahre nach ihrem Tod. Die letzten Jahre, ein Mann, der immer noch leidet. Der körperliche Verfall von Fürst Rainier Drigset, dem einst energischen Monarchen von Monaco, spiegelte die psychische Belastung wider, die er seit dem Verlust von Fürstin Grace trug. Der Fürst, dessen körperlicher Zustand sich langsam verschlechterte, dessen Leidenschaft aber ungebrochen blieb, war mehr als 20 Jahre lang ein lebendes Beispiel für unsterbliche Liebe. In seinen letzten Lebensjahren hatte der silberhaarige Monarch ständig mit gesundheitlichen Problemen zu kämpfen. Nach einer Herzoperation im Jahr 1999 unterzog sich Rainier im Jahr 2000 mehreren Operationen, unter anderem der Entfernung eines Lungenknotens, und war wegen wiederkehrender Brustinfektionen häufig im Krankenhaus. Sein Gesundheitszustand verschlechterte sich so sehr, dass er am 7. März 2005 wegen einer Brustinfektion in das Kardiothorax-Zentrum von Monaco eingeliefert werden musste. Sein Gesundheitszustand verschlechterte sich rasch. Die Ärzte bezeichneten seinen Zustand als besorgniserregend, da er Lungen-, Nieren- und Herzprobleme hatte. Nach ein paar Wochen wurde er an ein Beatmungsgerät angeschlossen und auf die Intensivstation verlegt. Seine Herz-, Atem- und Nierenfunktionen wurden in düsteren Berichten des Palastes als sich zunehmend verschlechternd beschrieben. Rainier hatte sich bis zu seiner tödlichen Krankheit immer mehr aus dem öffentlichen Leben zurückgezogen. Im Januar 2005 hatte er seinen letzten großen Auftritt beim Internationalen Zirkusfestival von Monte Carlo, das er 1976 selbst ins Leben gerufen hatte. Interessanterweise war der Fürst zu Tränen gerührt, als das Publikum seinem kranken König mit stehenden Ovationen dankte. Vielleicht ahnte er, dass dies sein letzter öffentlicher Auftritt sein würde. Zuvor war er im August 2004 immer seltener auf dem Rotkreuzball, der wichtigsten gesellschaftlichen Veranstaltung Monacos, zu sehen. Die lange Regentschaft von Fürst Rainier Drigset ging am 6. April 2005 im Alter von 81 Jahren zu Ende. Das bewegende Adagio for Strings von Samuel Barber, das bei der Beerdigung von Fürstin Grace gespielt wurde, erklang auch bei seiner Beerdigung am 15. April. Als Fürst Albert II, Fürstin Caroline und Fürstin Stephanie sich von ihrem Vater verabschiedeten, waren sie sichtlich von Trauer erfüllt. Schließlich wurde Fürst Rainiers letzter Wunsch, mit Fürstin Grace begraben zu werden, deren Abwesenheit die letzten 25 Jahre seines Lebens geprägt hatte, erfüllt, als er in einer privaten nächtlichen Zeremonie in der Familiengruft neben ihr beigesetzt wurde. Gestatten Sie uns nun eine Frage. Hat Grace Kelly das Leben einer Prinzessin genossen? Oder war sie eine Frau, die gezwungen war, eine Rolle zu erfüllen, die die Gesellschaft von ihr verlangte? Wenn Grace Kelly sie jemals inspiriert hat, hinterlassen Sie ihr zu Ehren ein Herz im Kommentarbereich. Vergessen Sie nicht, die Glocke zu drücken, zu mögen und zu abonnieren, denn es wird bald noch mehr unerzählte Geschichten, bedeutende Hinterlassenschaften und unentdeckte Fakten geben.